Du hast mir angeschrien die ganze Zeit. Ach, und du hast nicht geschrien? Du hast mehr geschrien. Du hast auch geschrien, du hast die Stöpfe rausgemacht. Ich versuch seit gestern gut zu dir zu sein, aber du zickst die ganze Zeit drüber. Ich hab gar nichts gezogen. Was hab ich gezickt? Das merkst du gar nicht. Ja, bitte. Was? Okay, sorry. Ich hätte mir halt gewünscht, dass du... Du kannst auch nicht einmal zuhören, wenn ich was sag. Meistens bringt doch gar nichts. Hä? Was hab ich gemacht? Ist doch egal, ich will einfach nichts sagen. Egal das. Was hab ich gemacht? Warum redest du nicht mit mir? Ich will jetzt grad nicht reden. Ja, du guckst mir in meine Augen, sei mal ehrlich. Ich kann nicht mehr in deine Augen gucken. Wupp! What the fuck? Ist doch okay. Alles klar. Ich werde mich nicht rechtfertigen in dir. Ohne Spaß, das nervt mich so sehr, wirklich. Das ist so null, Katastrophe, wirklich. Okay. Null. Null. Ich will ja auch einfach nur da sein und irgendwie kuscheln und Liebe haben und Liebe geben. Ich will ja nichts Böses, ich will ja eben nichts Schlechtes. Ich verstehe es nicht, Mann. Isma. Isma jetzt. Was? Ist manchmal kompliziert alles. Tosik. In the sky, in the clouds, in the ocean.